Ah, mei. So ein Sonnenuntergang in München ist schön. Und besonders schön sieht man den. Und das weiß fast keiner. Aber ich sag's dir jetzt. Den schönsten Sonnenuntergang sieht man von... Obacht? Von da! Du musst nicht alles über München wissen. Solange du weißt, wer's weiß. Entdecke München. München.de, das offizielle Stadtportal. Ich weiß, wer's weiß.